my best friend. Didn't care about the rules, good on the weekends. I'll be in fools, drifting to deep space. So brave and so stupid, just like the movies. I was gonna stay in the fight with you. Hey Leute und willkommen zurück zu einem neuen Vlog. Und zwar haben wir den 7. September, morgen früh. Ihr könnt euch schon denken, was wir machen, vielleicht auch nicht. Wir gehen in die Ferien! Schon wieder! Genau, wir gehen auf Hamburg. Vom Flughafen ist für mich die Ferien. Ich weiss. Wir gehen auf Hamburg für, heute ist Montag, Montag bis Mittwoch, und nachher gehen wir auf Berlin. Und da der Vlog wahrscheinlich sehr lang wird, werde ich wahrscheinlich Hamburg und Berlin zwei Vlogs machen. Also ich werde Hamburg vloggen und Berlin, also einzeln. Wir sind jetzt rausgefahren. Wer? Sie ist rausgefahren. Sie, die übrigens als Lausanne dabei war. Ihr werdet sie dann schon irgendwann mal sehen, aber jetzt gerade. Aber das Licht ist echt verdammt gut da. Ne? Da ist nämlich gerade so ein Licht. Und wir sind jetzt eben auf dem Parkplatz. Wir sind auf der französischen Seite parkieren, weil es günstig ist und Es kommt uns billiger als mit der ÖV im Fall. Ja, im Fall echt. Meine Mama hat es gestern auch gesagt. Ein Zugticket kostet sogar mehr als der Parkplatz da. Ein Weg wahrscheinlich so noch. Ja. Und ja, ich glaube, er ist überwacht, oder? Einmal, gell, er ist überwacht. Und jetzt haben wir nachher einen Shuttle. Und dann sind wir in 5 Minuten am Flughafen. Und das ist auch inklusive, also es ist mega nice. Und ja. Es ist Halt in früh. der Nacht, aber wieso das? Ist doch Garage dann. Ja, ich habe zuerst auch gemeint, es sei die Garage. Nicht, gell? Hat Egal. nicht gezahlt. Also, ja, jetzt warten wir und hoffen, wir können gleich gehen. Weil es ist schon ein bisschen frisch, aber ja. Muss ja nicht so knapp anlegen. Viel Spaß! Hello, friend! This until we couldn't do it. Each and every high, every night with you. You and me so clueless. We were just broken, shattered, singing along to nothing matters. Stray around like nighttime rumors. Final calls or messages. Wir sind jetzt im Flugzeug und wir haben uns jetzt mal ausgewählt. Das heisst, es ist automatisch zugeteilt worden. Und jetzt haben wir einfach hier einen Platz frei. Das heisst, ich kann mit meinen langen Beinen jetzt hier richtig geil flexen und hier meine Beine strecken. Also ich weiss nicht. Es läuft bis jetzt alles flott, gell? Aber wer weiss, was noch kommt. Nein, Spass, wir denken positiv, oder? Too deep in your worn-out sweaters, thinking we'll be young forever. Driving in your mom's old hatchback, and we were in too deep. So Leute, wir sind gerade in unserem Hotel angekommen. Ja, was soll ich sagen? Wir haben unser Zimmer bekommen und dann sind wir reingegangen und dann war alles noch nicht angezogen gewesen. Es ist alles so. Aha, halt, dass jemand was? Ja, und Taschen und Zeug sind auch noch rumgestanden. Haben wir gedacht, okay, kann ja mal passieren, sollte zwar nicht passieren. Und nachher sind wir runter, sind wir gemeldet und nachher Das Video ist so vorgekostet, 5 Minuten. Sind wir wieder rauf. Und dann ist es wieder nicht gemacht gewesen. Und jetzt sind wir runter und jetzt gehen sie schauen, was da falsch gelaufen ist. Also sehr guter Start, muss ich sagen. Aber jetzt kommen wir einen Kaffee über und ziehen heisse Schoki und dann hoffentlich kommen wir gleich dann ins Hotelzimmer. Ja. So, wir sind in unserem Hotel angekommen. Das ist das Bad. Das ist eigentlich mega schön. Richtig modern. Leider keine Regendusche, aber akzeptabel, würde ich mal sagen. Du hast dich da schon richtig eingenestet, hä? Ja, sicher. Spiegel top, Belichtung top. Jetzt haben wir übrigens ein sauberes Zimmer bekommen, zum Glück. Es ist easy von der Grösse. Zwar eher ein bisschen klein, aber es ist grösser als das, was wir zu Lausanne hatten. Der Man Aus hat eigentlich das Doppelbett bestellt, also hat man noch das größere. Also ja, zwei Einzelbetten, ja. Der Ausblick ist nicht gerade das Beste, aber wir sind ja da nur 2 Nächte, von dem her spielt es sicher keine Rolle. Das Bett ist mega schön. Bequem ist es auch. Ist auch gerade gemacht. Fernsehen werden wir vermutlich nicht brauchen. Tee, Mixed Berry, die nehme ich immer mit. Ja, du. Ja. Kaffeerahm, Zucker. Ah, und da kannst du einen Kaffee machen. Wir haben übrigens als, was sagt man das? Wir haben auch mal einen Kaffee bekommen, der heisse Schoki. Jetzt steht es dann auf der Rechnung, musst du schauen. Nein, dann gehe ich reklamieren. Nein, aber da ist auch ein Spiegel. Also da überall Spiegel, das ist nice. Richtig geht's nicht. Ah, jetzt. Gut, meine Kamera, wieso geht das so langsam? Egal. Ah, da hinten ist ja noch das Bild. She walks in. In ihrer Schönheit wandelt sie wie wolkenlose Sternennacht. Du hast jetzt aber vorher schon mal auf Englisch gelesen, oder? Das steht dumm auf Deutsch. Ja. Ich sagen. Alter, wie gut bist du? Hey. Ich habe nicht auf Englisch gelesen, ich würde funktionieren würde. Ja, also es ist schön. Und jetzt gehen wir dann mal, jetzt tun wir zuerst mal ein bisschen chillen, tun uns, anders, es ist mega kalt und ich habe nur das dabei. Also, ja, ich müsste noch irgendwann etwas kaufen. Sind das Dinger zum Zeug aufhängen? Die sind hure breit. Ja, also wir chillen jetzt ein bisschen und nachher gehen wir dann in die Stadt. Ja, man sieht sich. 'Cause I'm thinking we'll be young, we young, we young. 'Cause I'm thinking we'll be young forever. 'Cause I'm thinking we'll be young, we young, we young. 'Cause I'm thinking. Hä? And hanging on loose strings, unable to bend, unable to listen. Trying to prove it. Ich spüre, es rinnt mich Pfefferkörner. I was gonna stay in the fight with you. Just thinking we would do this Aber es sind so Kinder. Do it. Each and every high, every night with you. You and me so clueless. We were just broken, shattered, singing along to Kaum sind wir in der Speicherstadt angekommen, sucht sie ein Essen dort aus. Ich kann nicht warten. Aber ich bin auch froh, dass wir jetzt endlich mal etwas können essen. Und zwar nichts Geringeres als Pizza. Woo! Was? Wow. Das dort hinten meine ich. Das Hamburger-Ding, oder was? Also wenn ich ich jedes Mal Gesundheit müsste sagen, wenn du nüssest, dann wäre ich nur um Gesundheit zu sagen. Ist mir egal. Positiv. Wir haben jetzt ein Gratis-Ticket bekommen, dass wir hier raufkommen. Gesundheit! Sehr gut. Ja! Obwohl wir einfach hätten können reingehen, aber nein. Ah nein, wahrscheinlich wegen der begrenzten Dings Zahl. Ich glaube, sonst kommst du schon rein, ich weiß nicht. Das ist der etwas Gutenberg. Outfit Check! So Friends, wir haben gerade, also wir sind jetzt gerade noch am Essen, weil wir den ganzen Tag rumgelaufen sind und sind shoppen, was übrigens dort hinten ist. Und wir sind einfach todmüde und tot kaputt gewesen, haben jetzt einfach Sushi bestellt und sind das jetzt am Fooden. Hat Jenna auch Bestellung gemacht? Ja, ich habe es vorhin nicht gecheckt. Du hast müssen anwählen wegen der Stäbchen und dachte, also ob es nicht dazu gibt. Da habe ich gedacht, es gibt vielleicht Plastikbesteck oder so. Oder ich will Stäbchen, du weißt ja nie. Und dann habe ich mir das Stäbchen noch bestellt. Und dann sind die noch gekommen und Sojasauce hast du auch müssen angeben. Da habe ich gedacht, die musst du auch bestellen. Und dann haben sie einfach so ein saures Dings gebracht. Und jetzt muss ich das loswerden, weil das kann ich nicht mitnehmen mit dem Flieger. Aber ja, es ist sonst mega geil gewesen. Highly recommend. Hey Leute, ich hoffe, ihr hört mich. Wir sind jetzt gerade brunchen gewesen. Ich nehme an, ein Video oder ein Foto eingeblendet. Und wir sind im Café Paris, hier in Hamburg, und es ist mega nice gewesen. Ich hatte ein kleines Frühstück gehabt und es hat so etwas von gesättigt. Es ist richtig geil. Und du hast das Englische gehabt und sind auch mega gesättigt. Also ich glaube, ich kann noch nie so viel, bin noch nie so gesättigt gewesen zum Morgen. Also ich finde es einfach cool, weil sie hat easy viel zu tun, aber es ist fein und es ist wirklich gut organisiert. Und es ist mega schnell gegangen. Es ist mega berühmt, weil wir haben eigentlich nicht reserviert und dann mussten wir ein bisschen warten, weil dann ist gerade jemand gegangen und dann haben wir einen Tisch bekommen. Und es ist richtig voll. Und wir haben es mega schnell bekommen. Es ist richtig, richtig, richtig schön. Also ich zeige es jetzt mal schnell. Es ist mega Hammer. So richtig schön. Da. Ich melde mich vom Schiff. Wir sind gerade vom Shoppen gekommen, wir haben richtig viel eingekauft. Wir haben noch nie so eine grosse Tüte. Also, ich zeige euch daheim, was wir gekauft haben. He? Also richtig geil. Und genau, jetzt machen wir eine Schiffstour durch die Elbe. Was? Ja, das ist richtig schön da hinten. Also das Wetter ist heute recht bewölkt, aber es spielt keine Rolle, es ist gleich warm, es windet, aber Es ist auch angenehm frisch. Ja. Und jetzt gehen wir ein bisschen Hamburger erkunden auf dem Schiff und ich hoffe, man versteht mich. Und ja. Und nachher heute Abend gehen wir geil essen. Nice, ich freue mich. Du dich auch? Yes! Gut. Also, jetzt gehen wir eine Stunde Fahrt machen, nachher gehen wir heim und dann machen wir uns ready. Also fahren wir nicht in diese Richtung, sondern wir fahren erstmal die Elbe abwärts. Aber da wir heute mal ein Highlight bei uns haben im Hamburger Hafen, und zwar die Peking, vielleicht hat das der eine oder andere von euch mitbekommen. Gestern ist ja die Peking zurück nach Hause gekommen, ne? Ein Segelschiff, das war jetzt, ja, über mehrere Jahrzehnte weg in New York. Ansonsten haben wir hier auf der rechten Seite nochmal die Norderwerft. Dort gibt es eine Fregatte, also eine nicht. Aber hier zur rechten Seite würde ich mal sagen, schauen wir uns mal die Peking an. Das ist ja auch der Grund, warum wir hier hingefahren sind. Dann nochmal 1000 Euro die Stunde. Und jetzt mal für euch als kleine Info, der alte schreibt das Leer hinaus, dann wacht ihr irgendwann wieder auf, auf einmal seht ihr sowas. Ja, das ist natürlich dann auch das Letzte, was ihr dann seht. Hello! Wir sind zurück im Hotel, sind fresh gemacht. Ich zeige euch jetzt mal. Ich habe Hosen gefunden. Die sind richtig lang, Alter. Ich müsste sie eigentlich anlegen, dass man sieht, wie lang die sind. Und ich bin ja Warte, da will ich sie auch noch haben. 1,83 und ich frage mich, Also welche- ich bin 1, 72, 1,70. Und sie würde dir einfach bis unter die Brust kommen. Und bei mir kommen jetzt, ohne Witz, Am Boden. Kommen jetzt auch eigentlich, also es geht, es kommt nicht gerade am Boden, aber so ziemlich. Aber ich kann es dir mal zeigen, wenn ich sie anhabe. Zwei Hosen, das ist super, zum Glück habe ich nur eine lange Hose mitgenommen. Nicht so wie die da. Ich habe drei mitgenommen. Und sonst, das Kleid habe ich noch gefunden. Das Cute vom Pull and Bear. Und der Rest ist eigentlich Unterwäsche, aber das haben wir noch gestern gefunden. Und ja, jetzt habe ich heute sonst noch etwas gekauft. Hast du nur so wenig gekauft? Hosen, zwei Hosen, Und das Oberteil nicht? ein Kleid. Nein, das Oberteil. Ah, gestern ja. Ja, gestern habe ich ein Oberteil gekauft. Aber das ist ja auch da drin. Scheisst mir jetzt anzuzeigen. Ah, und der Rucksack da. Und ja. Genau. Jetzt gehen wir dann go fooden. Nice, ich freue mich. Ja. Ich bin gespannt, ob es zwei Vlogs gibt, weil jetzt habe ich eigentlich nicht so viel gefilmt alle. Aber ja, wir werden es ja dann noch sehen. Also, see ya. I want this shit here so we can tell.